How can I go on when you leave me, baby? Falling in love, go straight to your heart and your soul, losing control. Das könnte sich schwierig gestalten. Sie beide werden nämlich in Zukunft zusammenarbeiten. Was? Schulz, Sie werden die Arbeit im Lager übernehmen. Das heißt Bereitstellung der Stoffe und Materialien, Katalogisierung von Schnittmustern und so weiter und so weiter. Ja, den roten nehmen wir und der Rest, der kann zurück, danke. Herr Schulz, wenn Sie gerade nichts zu tun haben, wären Sie so nett und bringen Lena einen Kaffee und mir eine Milch. Als Praktikantin muss ich mein Hirn ausschalten. Der will Maschinen. Bloß nicht selbstständig denken, nur Befehle ausführen. Ich kann keine Falschaussage machen. Doch, das kannst du. Mein Vater sitzt im Gefängnis, weil Alexa Berg lügt. Wenn du jetzt auch lügst, dann ist doch wieder alles okay, oder? Er ist doch unschuldig. Warum hilft ihm denn keiner? Ich will deinem Vater ja helfen. Warum tust du es dann nicht? Weil er dir scheißegal ist. Das stimmt nicht. Und bislang sitzt er auch nur in Untersuchungshaft. Es gibt noch keine Anklageformulierung. Ansgar hat Eva wirklich geliebt. Er hätte sie niemals erschossen. Und jetzt wird er vielleicht für etwas verurteilt, das er gar nicht getan hat. Wegen deinem beschissenen Gerechtigkeitssinn kommt Alexa mit ihrer Lüge auch noch durch. Dabei hat es überhaupt nichts mit Gerechtigkeit zu tun. Kim, ich bin Anwalt. Ich kann keine Falschaussage machen. Ach, aber Alexa darf das, oder was? Ey, was ist denn das für ein lächerliches System? Das kann doch nicht wahr sein. Sebastian, hast du einen Moment? Ich müsste etwas mit dir besprechen. Kim, dein Vater ist mir alles andere als egal. Sonst hätte ich bestimmt nicht seine Verteidigung übernommen. Ja? Also hilfst du ihm? Ich tue, was ich kann. Versprichst du mir das? Du hast ja gerade Mut gemacht, dass du Ansgar aus dem Gefängnis holst. Wie willst du denn das anstellen? Also, hast du ihn? Wir sind extra mit dem Taxi gekommen, damit wir schneller sind. Da seid ihr ja. Warum hast du denn nicht angerufen? Ich hätte euch doch vom Flughafen abgeholt. Ich hab gedacht, du bist noch im Krankenhaus. Ja, ich habe erst Abendsdienst. Ich habe die ganze Nacht mit Jessie gequatscht. Falls du dich fragst, warum Ricky hier gepennt hat. Das kann ich erklären. Ich auch. Die hier habe ich in Maxis Windeltasche gefunden. Anpacken. Hauptsache, du denkst nicht, dass Ricardo und ich... Was denn? Knickknackt? Nein! Ich gehe Brötchen holen. Also ich sagte, für mich war es wirklich gut, dass Ricky hier gepennt hat. Ich brauchte dringend jemanden zum Quatschen. Wieso? Was ist denn passiert? Das kannst du dir nicht vorstellen. Wir haben so einen Art Director, Tore Hellström. Das ist Arsch. So ein Depp ohne Geld aus dem Haus. Das ist runtergefallen. Runtergefallen, ne? Und ja, auf jeden Fall steige ich mit ihm in die Kiste und der zieht mich einfach ab. Weißt du, er will nicht, dass ich auf seiner Show laufe. Ich. Angeblich passe ich nicht in sein Konzept oder so. Auf jeden Fall hatte ich so einen Hals, ne? Bis Wuppertal. Und da war ich natürlich froh, dass Ricky da war und wir die ganze Nacht quatschen konnten. Das war eigentlich fast wie früher, bevor ich mich in ihn verknallt hatte. Heißt das, du bist jetzt nicht mehr in ihn? Nein. Die Hypnose von Onkel Justus hat geholfen. Ich bin gar nicht mehr verliebt. Es ist alles weg im schwarzen Strudel des Vergessens. So. Bis gleich. Keine Ahnung, was ich an dem Typen mal gut fand. Na, hör mal.
Tja, Mädels, so wie es aussieht, müssen wir unsere Zeit heute nicht mit organisatorischem Kram verschwenden. Darum hat sich nämlich Caro schon gekümmert. Entschuldigung. Ja, sie hat sogar den Fundus aufgeräumt. So langsam machst du mir ein bisschen Angst. Das geht mir so, seit ich Schulz das erste Mal gesehen habe. Man gewöhnt sich dran. Angst ist ein Gefühl von sensiblen Menschen. Sie würde ich damit nicht in Verbindung bringen. Da siehst du, was ich meine. Außerdem konnte ich gestern Nacht nicht schlafen. Soll ich Ihnen sagen, was ich tue, wenn ich nachts nicht schlafen kann? Würden Sie das bitte für sich behalten? Sie verpassen was. Ich denke, damit kann ich leben. Also dank Karos Vorarbeit dürfen wir uns heute nur mit den kreativen Inhalten beschäftigen. Ihr beide, ihr helft mir beim Aussuchen der Stoffe für die neue Kollektion, die heute geliefert werden. Und Caro, du könntest vielleicht ein paar Aufgaben von Jessica übernehmen. Die kommt nämlich ein bisschen später. Ja, ich glaube, das war's. Ich danke euch. Aber kann ich nicht auch bei dir mithelfen? Ich würde mir so gern die neuen Stoffe ansehen. Wir müssen heute noch die Location für die Fashion Days klar machen. Dafür hätte ich dich vorgesehen. Wirklich? Ich habe mir auch schon mal die Exposés angeguckt. Also das alte Bahngelände gefällt mir am besten. Wir nehmen den Hafen, Ach ja? Und warum? weil ich das sage. Und weil es die bessere Location ist. Bist du trotzdem dabei? Ja, klar. Also auf jeden Fall. Super, dann fährst du mit Tore. Geht auch schon gleich los. Viel Spaß. Spaß. Mit diesem Großkotz. Na, brav. Ich weiß, dass die Familie sich Sorgen um die Firma macht. Ja, denn Ansgar ist Hauptverdächtiger in einem Mordprozess. Noch wurde ihm nichts nachgewiesen. Das ändert nichts an der Tatsache, dass er in Untersuchungshaft sitzt und sich nicht adäquat um die Firma kümmern kann. Das muss er auch nicht. Ich bin nach wie vor sein Stellvertreter. Worum geht's hier eigentlich? Oder anders gefragt, was genau macht das mit dir, dass Ansgar auf Vincent Berg geschossen hat? Das hat damit überhaupt nichts zu tun, hoffentlich. Ich habe keine Ahnung, was du in diesem Menschen gesehen hast, aber eins war er mit Sicherheit nicht. Ein Heiliger. Ansgar ist das auch nicht. Er hat selber den Rücktritt angeboten, bevor er mit Frau Baumann nach Kanada ausreisen wollte. Was ich eigentlich nur sagen will, ist, du wartest ewig auf den Moment, den Vorsitz übernehmen zu können. Und jetzt wird dir die Chance auf einem Silbertablett serviert und du ergreifst sie nicht. Das verstehe ich nicht. Ansgars Untersuchungshaft und der Vorsitz der Firma, das sind zwei Paar Schuhe. Das eine hat mit dem anderen nichts zu tun. Ach, das gibt's nicht. Du verteidigst ihn, als wäre er dein bester Freund aus dem Golfclub. Er ist mehr als das. Er ist mein Mandant. Es ist meine Pflicht, ihn zu verteidigen. So, und bevor wir dieses Thema jetzt hier ausweiten, lass uns erst mal abwarten. Es besteht überhaupt kein Handlungsbedarf. Sehe ich anders. Der aktuelle Pressespiegel ist da. Ansgar, wir müssen dringend handeln. Ansgars Verhaftung ist der große Aufmacher in allen Blättern. Die Presse hält ihn für einen Mörder. Ja, diese Schlagzeilen sind einfach eine Katastrophe. Wir haben nur noch knapp 2 Wochen bis zu den Fashion Days und jetzt das. Es wird mit den Bergs in Verbindung gebracht. Man spekuliert über Wirtschaftskriminalität. Kein gutes Signal an die Einkäufer. Wir müssen uns öffentlich von ihm distanzieren. Nein, wir müssen ihn rausschmeißen. So eine Chance bekommen wir im Leben nicht mehr. Das sehe ich genauso. Können wir dann weitermachen? Womit? Mit euren plumpen Versuchen, mich gegen Ansgar zu instrumentalisieren? Du musst seinen Posten übernehmen. Er hat dir bereits alles angeboten. Die Verträge sind vorbereitet. Du musst nur noch unterschreiben und er auch. Ich bin bereits sein Stellvertreter, Tristan. Unsere Firma wird gerade von einem Knacki geführt. Das kommt gar nicht gut an. Muss ich euch jetzt wirklich daran erinnern, wie viel schlechte Presse wir in den letzten Tagen und Wochen hatten? Wir haben es überlebt. Ja, bis jetzt. Die Fashion Days, das ist unsere letzte Chance. Ich habe einfach keine Lust, dass das alles wegen Ansgar den Bach runtergeht. Es geht um den Ruf von LCL, also säg ihn ab. Je schneller, desto besser. Hier sind die Exposés für die ausgewählten Locations, Fotos und Vertragsunterlagen. Ich wäre trotzdem lieber bei Rebecca geblieben. Die Wahl des Veranstaltungsortes spielt beim Gesamtkonzept eine wichtige Rolle. Da kannst du eine Menge lernen. Von Hellström? Ja? Da lerne ich höchstens breitbeinig zu gehen und allen zu erzählen, wie wahnsinnig cool und kreativ ich bin. Ich bin Hellström, voll der Checker. Er steht hinter mir, oder?
Ich wollte mal schauen, wo Sie so lange bleiben. Aufsetzen. Warum? Warum? Weil der Helm Ihren Kopf gut zur Geltung bringt. Er hebt ihn hervor, ohne ihn zu sehr zu betonen. Weil wir mit dem Motorrad fahren, Schulz. Deshalb. Oder haben Sie etwa Angst? Was? Ich? Schnickschnack. Solange Sie nicht wieder durch Pfützen brettern. Na, unser zweites Zusammentreffen. Sie haben mich von oben bis unten nass gespritzt, als ich auf dem Weg zu meinem Vorstellungsgespräch war. Scheint einen schneidenden Eindruck hinterlassen zu haben, wenn Sie immer noch dran denken. Los, Schulz, wir satteln die Hühner. Ich verstehe das nicht. Was hast du denn? Hast du immer noch Hunger? Er bekommt seinen ersten Backenzahn. Schon? Aber hier. Mit dem Beißring klappt's meistens super. Komm mal her. Ui, ui, ui. Guck mal. Ja, genau. Du scheinst das ja ganz gut im Griff zu haben. Naja, wir sind fast eine Woche lang Bananaboot gefahren und haben Daiquiris abends zusammen getrunken und sowas schweißt zusammen. Maxi ist gewachsen, er kriegt seine ersten Zähne. Ich habe das Gefühl, ich habe sein halbes Leben verpasst. Keine Sorge, bis zum Schulanfang dauert's noch ein Weilchen. Ich habe ihn so vermisst. Ist das der Ricardo? Ist er das? Frische Brötchen. Ich hätte nie gedacht, dass ich das mal sage, aber dieses Vollkornzeugs hat mir in Spanien echt gefehlt. Also ich hoffe nicht, dass du Jessicas Croissant vergessen hast. Aber natürlich nicht. Na, Großer? Alles klar? Du hast uns so gefehlt. Ihr mir auch. Hm? Ja. Wisst ihr was? Ich versuche, dass ich heute vielleicht früher bei LCL Schluss machen kann, damit ich ein bisschen Zeit mit dir und Maxi verbringe. Ja, dann holen wir dich ab. Hey, da ist ja der zweite Teil der Familie. Na, wie war der Urlaub, hä? Super schön. Die beiden bestimmt ordentlich auf Trab gehalten. Ich bin so froh, dass er dabei war. Ich weiß gar nicht, wie es ohne ihn 2 Wochen ausgehalten hat. Ich bin letzte Nacht tatsächlich ein paar Mal hochgeschreckt, weil mir die Stille gefehlt hat. Der Kleine schnarcht ja inzwischen lauter als ich, ne? Guck mal, die sehen aus wie so eine Familie aus der Fernsehwerbung. Heiße Maschine. Nicht so heiß wie du, Baby. Wild thing, I think I love you. But I wanna know for sure. So come on and hold me tight. Festhalten. I love you. Schulz. Alles klar? Was? Ob Sie alles verstanden haben, was ich Ihnen erklärt habe? Verstanden? Jegliche Anmerkungen, Ideen, Vorschläge oder sonstige Einwände einfach aufschreiben. Aufschreiben. Verstanden. Ja. Oder Sie merken sie sich einfach. Oder Sie vergessen sie. Auf keinen Fall aber, und das vergessen Sie jetzt nicht, das merken Sie sich, werden Sie zu irgendeinem Zeitpunkt Fragen stellen. Was für Fragen? Was Sie sonst immer so rumlabern, wie viel das kostet und so weiter. Die üblichen Klugscheißer-Kommentare. Und wenn mir was Wichtiges auffällt, was Sie nicht bedacht haben? Es hat ja schon hin und wieder die ein oder andere Gelegenheit Sehen Sie, gegeben. genau das meine ich. Seien Sie einfach mal für 2 Stunden nicht Sie selbst. Kriegen Sie das hin? Right? Ja, jetzt fahren Sie schon. Kim Wolf ist Ansgar von Lahnsteins Tochter. Ja, selbstverständlich würde ich Sie begleiten. Vielen Dank für die Erlaubnis. Ja, wiederhören.
Seit wann sind in der U-Haft Besucher erlaubt? Ich könnte den Staatsanwalt überzeugen, für Kim eine Ausnahme zu machen. Und du hältst es für eine gute Idee, sie ausgerechnet dann mitzunehmen, wenn ihr Vater seine Abdankung unterschreiben soll? Tristan, ich weiß es nicht. Aber wenn ich deiner Tochter irgendwie helfen kann, ihren Vater zu sehen, und sei es auch nur für ein paar Minuten, dann werde ich das tun. Bitte. Keine Fotos, ja? Sorry, wegen vorhin, ich wollte dich nicht stören. Rebecca hat es mir gerade erzählt. Du bist auf dem Weg zu deinem Cousin? Ja. Er sitzt unschuldig im Gefängnis, weil er angeblich die Frau erschossen haben soll, die er über alles liebt. Ist doch Wahnsinn, oder? Ja, komm. Was sagst du denn zu den Pressemeldungen? Die Nachrichten über Ansgar? Unbedenklich. Er hatte doch schon immer einen zweifelhaften Ruf. Ich glaube, das war auch Teil seines Erfolgs. Na, was denkst du denn? Ich habe natürlich Erkundigungen über euch eingeholt, bevor ich unterschrieben habe. Alles klar? Ach, es ist nur meine Familie. Die haben jetzt ihre ganz eigene Hetzkampagne gegen ihn losgetreten, um zu erreichen, dass er sich aus dem Geschäft zurückzieht. Natürlich nur, um den Ruf der Firma zu retten. Der älteste Trick der Welt, um jemanden abzusägen, wenn du mich fragst. Ja, und sie haben ja auch recht. Ich will ihn ja auch absägen. Aber um Ansgar loszuwerden oder weil du glaubst, dass du der bessere Mann für den Job bist? Ich würde zumindest niemanden ruinieren, um an die Macht zu kommen. Dann tu das, was du für richtig hältst. Später musst du auch allein mit der Entscheidung leben. Also fäll sie nicht für deine Familie, sondern vor allem für dich. Sie haben ja selbst gesehen, welches Potenzial die Location bietet. Und Sie sagen, die Containerhalle gehört dazu? Alles, was ich Ihnen gezeigt habe, können Sie auch bekommen. Alles. Allerdings muss ich Ihnen sagen, dass Sie nicht der einzige Interessent sind. Ich stehe in Verhandlung mit einem Werbefilmteam. Aber wenn Sie bereit wären, eine Anzahlung zu machen, dann könnte ich Ihnen den Zuschlag geben. Ich habe bereits einen Vertrag aufsetzen lassen. Das wäre die Summe, die LCL anzahlen müsste. Ich bin mir sicher, wir werden uns da einig. Das würde mich freuen. Sie sind mein Favorit. Entschuldigung? Jew Locations? Der Name meiner Firma. Aber Hatten wir nicht vorher was besprochen? Schulz. Wir haben die Stoffe für meine Kollektion in undichten Containern verschifft. Sag mir bitte, dass das nicht wahr ist. Reg dich bitte nicht auf. Aline, Mann, Salzwasser. Es ist alles versaut. Wir haben nur noch 2 Wochen bis zur Show. Selbst wenn wir nachordern, die Kleider, die werden nie rechtzeitig fertig. Guten Morgen. Jetzt kümmer du dich um deine Entwürfe. Ja, Tristan prüft gerade die Rechtslage, damit ich die Versicherung einschalten kann und die einen Gutachter schicken. Ich suche mir schon mal alle nötigen Details raus, ja? Ich wollte auch gar nicht lange stören. Ich würde... Was auch immer es ist, bitte lass es uns später klären, ja? Okay. Dann gehe ich einfach gleich nach Hause. Ich wollte nämlich ein paar Überstunden ab. Heute? Das kannst du vergessen, Jessica. Ich muss aber nach Hause. Dana ist heute erst mit Maxi aus dem Urlaub zurückgekommen. Rebecca, der Kleine hat mich kaum wiedererkannt. Kannst du dir vorstellen, wie sich das anfühlt? Er kriegt Backenzähne. Dana, Ricardo und Maxi sehen aus wie so eine kleine Bilderbuchfamilie. Und ich bin außen vor. Ich muss mich jetzt wirklich um mein Kind. Jessica, hast du mir gerade nicht zugehört? Wir können die Zeitpläne für die Fashion Days nicht einhalten. Mann, unsere ganze Stofflieferung ist am Arsch. Die Modenschau steht auf dem Spiel. Schön, dass du auch mal auftauchst. Du musst sofort neue Stoffe bestellen. Der Fehler lag eindeutig beim Lieferanten. Ja, am besten telefonierst du gleich alle Händler durch und guckst, wer am schnellsten liefern kann, ja? Und wann? Jetzt! Ich habe doch gerade gesagt, dass ich zu meinem Kind muss. Hier brennt die Hütte und du bist die Assistentin der Geschäftsführung. Noch Fragen? Scheiße. Ja, das kannst du laut sagen. Elternempfang Marlene von Nadja. Was kann ich für Sie tun? Jetzt sag doch mal was. Ich habe mir solche Sorgen um dich gemacht. Alexa lügt. Du hättest Eva nie was angetan.
kriegen sie dran und dann kommst du hier raus. Du musst nur durchhalten. Kim, ich müsste noch mal allein mit deinem Vater reden. Ja? Geh ruhig. Ich laufe ja nicht weg. Du hättest sie nicht herbringen sollen. Wir konnten den Skipper, den Berg geschmiert hat, nach wie vor nicht ausfindig machen. Aber unser Detektiv ist dran. Und natürlich versuchen wir herauszufinden, wo Alexa Berg sich zur Tatzeit aufgehalten hat. Aber da auf der Waffe nur deine Fingerabdrücke gefunden wurden und Bergs Leiche nach wie vor verschwunden ist, Er hat Handschuhe getragen. können wir nicht beweisen. In dem Kleinlaster, den Berg gestohlen hat, wurden DNA-Spuren seiner Tochter gefunden, was natürlich ihre Aussage untermauert, vor Ort gewesen zu sein. Und da aufgrund der starken Regenfälle am Tatort selbst keine Spuren mehr nachgewiesen werden können, steht hier Aussage gegen Aussage. Als ob ich Eva jemals was angetan hätte. Da ist noch was, Ansgar. Es geht um die Firma. Wir müssen uns dringend von den Gerüchten in der Presse distanzieren. Das heißt, wir müssen uns von dir distanzieren. Ich muss dich leider bitten, vom Vorsitz der Firma zurückzutreten. Ein Laufsteg über dem Hafenbecken. Das ist eine großartige Idee. Ja, nur ein von vielen. Was haben Sie denn sonst noch geplant? Das darf ich Ihnen leider nicht verraten. Bis zur Show müssen die Details streng geheim bleiben. Dann haben Sie ja jetzt die einmalige Gelegenheit, sich diese großartige Location zu sichern. Nicht jetzt, Schulz. Geben Sie mir lieber einen Stift. Ups. Entschuldigung. Was soll das Theater? Sie dürfen nicht unterschreiben. Sagt wer? Ich habe gerade noch mal recherchiert. Sie müssen mir glauben. Ja, natürlich, wie immer. Gibt's da unten ein Problem? Nein, alles in bester Ordnung. True Locations ist insolvent. Wenn Sie jetzt unterschreiben, sehen Sie Ihr Geld nie wieder. Was ist das? Die Liste. Ich habe alles abgearbeitet. Das sind die Stofflieferanten, die sofort liefern könnten, nach Preisen und Lieferkosten sortiert. Gut. Dann kannst du gleich weitermachen. Womit? Hiermit. Entschuldige, aber das muss jetzt wirklich jemand anders machen. Was wird das jetzt? Ich hab dir doch gerade gesagt, dass Dana heute erst mit Maxi von Gran Canaria zurückgekommen ist. Und er kriegt gerade seine Backenzähne. Ich habe ihn 2 Wochen nicht gesehen. Er quengelt die ganze Zeit rum. Okay. Jessica, ich unterbreche mal an der Stelle. Es ist mir egal, wer gerade wann aus dem Urlaub zurückgekommen ist oder wer seine Zähne kriegt oder quengelt oder sonst was tut. Bis zu den Fashion Days ist jeder Urlaub gestrichen. Und jeder Mitarbeiter, der hier nicht vollen Einsatz zeigt, der kann gleich zu Hause bleiben. Ist es angekommen? Das klingt ja fast wie eine Drohung. Es ist angekommen. An die Arbeit. Scheiße. Die Firma ist pleite. Das können Sie mir glauben. Sie werden lachen, Schulz, aber ich habe auch recherchiert und habe nichts dergleichen gehört. Als Sie heute Morgen gesagt haben, dass Sie unbedingt den Hafen wollen, habe ich mich erkundigt. Ja, natürlich, weil Sie den Bahnhof wollen. Aber das ist nicht Ihre Entscheidung. Haben Sie eine Ahnung, wie das Geschäft in unserer Branche läuft, Kleine? Nein. Aber ich weiß, wie man Verträge schließt. Und zwar nur dann, wenn ein reeller Gegenwert existiert. Die Nachrichten über Insolvenz sind erstunken und erlogen. Eine fixe Idee der Konkurrenz. Dann hat sich Ihre Konkurrenz aber große Mühe gegeben. Ich habe 163 Einträge zu Joe Locations und Insolvenz gefunden. Offensichtlich gibt es hier einen Vertrauensleck. Das Wort gibt es überhaupt gar nicht. Den Vertrag auch nicht. Jedenfalls nicht mehr mit Ihnen. Drohen Sie jetzt mit Rückzug, damit wir Sie aufhalten. Diese Taktik hat so einen Bart. Schulz!
Werbefilmproduktion wäre bereit, viel mehr zu zahlen. Da kann man ja nur hoffen, dass die alle nicht lesen können. Sonst haben sie mit denen dasselbe Problem. Schulz! Sie wissen doch, dass ich mir sowas nie ausdenken würde. Vor allem weiß ich, dass Sie immer das letzte Wort haben müssen. Plappermühle zu! Wenn an den Meldungen über Ihre Firma nichts dran ist, dann werden Sie mir ja sicherlich nicht übel nehmen, wenn ich der Sache noch mal auf den Grund gehe, oder? Ob wir dann noch ins Geschäft kommen, ist eine andere Frage. Kim ist auf dem Weg nach Hause. Ich habe sie mit dem Fahrer geschickt. Hast du über mein Anliegen nachgedacht? Was den Vorsitz der Firma betrifft. Nein, Sie hören mir jetzt mal zu, ja? Ich muss hier gerade Überstunden schieben, während mein Kind sich von mir entfremdet. Und alles nur, weil Ihre Zulieferer so blöd waren, unsere Stoffe richtig einzutüten. Sie können froh sein, wenn Sie überhaupt noch eine Chance bekommen. Ja, geht doch. Wie schön, dass ihr da seid. Hey. Wir dachten, wir holen dich ab, weil du gesagt hast, dass du früher Schluss hast. Schön wär's. Während den Fashion Days muss ich Überstunden machen. Aber die sind doch erst in 2 Wochen, hast du gesagt. Ja, und ich weiß auch ehrlich gesagt gar nicht, wie ich das mit Maxi regeln soll, wenn ich nur noch in dieser Firma hier festhänge. Ist doch kein Problem, ich kümmere mich um ihn. Aber du hattest Maxi doch gerade erst 2 Wochen im Urlaub. Als Mama gibt man sein Kind doch nicht nach 2 Wochen Urlaub wieder ab. Also ist es okay für dich? Nicht um unser Kind zu kümmern? Natürlich, sag mal, geht's noch? Geh ruhig ran, wir stören dich nicht weiter. Wir sehen uns später. Okay. Rebecca? Was? Nicht im Ernst. Vielleicht sollten wir doch noch mal über diesen Bahnhof als Veranstaltungsort nachdenken. Ich sag Ihnen was, Schulz. Wenn das nur ein Trick war, mich in diesen verfluchten Bahnhof reinzuquatschen, dann... Meinetwegen auch die alte Schwimmhalle. So schlecht finde ich die gar nicht. Ihre Meinung interessiert mich aber nicht. Der Hafen hat als Location alles, was ich für mein Konzept brauche. Bevor Sie es mir kaputt gemacht haben. Entschuldigen Sie mal, ich habe diese windige Firma nicht in die Pleite geritten. Wir werden erst mal sehen, ob da überhaupt was dran ist. Wenn Sie den Hafen buchen, dann sehen Sie Ihr Geld nie wieder, weil das sofort in die Insolvenzmasse einfließt. So sieht es aus. So eine Scheiße! 2 Wochen soll die Show über die Bühne gehen. Mein Konzept geht gerade den Bach runter wegen einem sprechenden Taschenrechner mit Brille. Sehen Sie es doch mal positiv. Es schadet doch nicht, so kurz vor dem Durchbruch noch mal alles in Frage zu stellen. Außerdem sind 2 Wochen 14 Tage. Das macht 336 Stunden und 20.160 Minuten. Genug Zeit, um kreativ zu sein. Sie haben doch überhaupt keine Ahnung von dem Metier. Das Einzige, was Sie interessiert, sind Zahlen und Fakten. Ja, und darüber sollten Sie froh sein. Sonst hätte diese Tussi Sie längst über den Tisch gezogen. Wissen Sie was, Schulz? Ich habe langsam so einen Hals mit solchen Schläuchen. Also, halten Sie die Klappe und schwingen Sie Ihren Arsch auf die Maschine. Und zwar ein bisschen flott. Nein, und so schon gar nicht. Ja, gut. Dann eben nicht. Tschüss. Fahr doch zum Teufel, du Saftsack! Wie komme ich denn jetzt hier weg? Hey.
Hab gehört, du sitzt jetzt hier oben. Ja, als Ansgars Stellvertreter habe ich jetzt auch sein Büro übernommen. Und wie ist es gelaufen? Er hat unterschrieben. Er, der größte Zyniker vor dem Herrn, der nichts ernst nehmen kann. Aus allem Profit schlägt und wirklich alles für den eigenen Vorteil tun würde. Klingt nach der idealen Voraussetzung, um im Knast zu überleben, wenn du mich fragst. Der Mann, der mir da heute gegenüber gesessen hat im Knast, das war aber nicht mehr Ansgar. Er hat Eva geliebt, das hast du selber gesagt. Ja, aber begriffen habe ich das, glaube ich, erst jetzt. Ich bin mir nicht mal sicher, ob er überhaupt registriert hat, was er da unterschreibt. Dieser Mann hat gerade seine große Liebe verloren. Jetzt soll er auch noch ein Mörder sein und jetzt auch noch das hier. Ich weiß nicht, ob ich das kann oder... Er verliert gerade alles. Ich weiß nicht, ob ich das will. Als ich ihn heute mit Kim besucht habe, der hat sie nicht mal wahrgenommen. Oder Hannes. Der Kleine ist gerade mal 11 Jahre alt, mit einer Mutter, die im Koma liegt. Was soll denn aus ihm werden, wenn sein Vater sich jetzt auch noch aufgibt? Und Ansgar an meiner Stelle, der würde keine Sekunde zögern, wenn er die Chance hätte, mir alles wegzunehmen. Ach Gott, ich muss doch wahnsinnig sein. Hey. Du hast mir heute gesagt, dass du von euch beiden der bessere Mann bist. Weil du niemanden ruinieren würdest, um an die Macht zu kommen. Du bist der bessere Mann, Sebastian. Also zeig es. Start walking. Let's go. Let's go. You keep saying you got something for me. Officer, don't mind me saying yes. Verflixt. Irgendwo muss doch diese blöde Bushaltestelle sein. Legs come handy when I was in front of you. Die komplette Stofflieferung ist zurückgegangen, weil der Container undicht war. Wir mussten alles nachordern und sind jetzt mit der Herstellung im Verzug. Die Näheren, die sind am Rande des Wahnsinns. Ich übrigens auch. Okay, dann sollten wir uns wirklich ein andermal unterhalten. Wieso? Angeblich ist der Hafen als Veranstaltungsort kurz davor, Insolvenz anzumelden. Was? Sagt wer? Unser kleines Schlauschwein mit der Brille. Sie hat Lola Jones vorgeworfen, uns über den Tisch ziehen zu wollen und damit die Verhandlung gesprengt. Wo ist sie? Wer, Schulz? Ja, keine Ahnung. Ist sie noch nicht da? So, guck mal, was du da Schönes hast. Ich hab nicht. Sofort aufhören! Lasst ihn los! Oh oh. Du hast sie da einfach stehen lassen? Ja, sie wollte ja nicht mit, hat die ganze Zeit rumgenervt, voll den Zwergenaufstand gemacht. Mann, die kennt sich doch überhaupt nicht aus in Düsseldorf. Ach, die hat's nach faustig in den Ohren. Die kommt schon klar. Ey, Tore, das ist eine total miese Gegend. Da will keiner alleine unterwegs sein. Schon gar nicht eine Frau. Hallo, ich bin nicht allein. Ach ja? Ich sehe aber niemanden. Siehst du einen? Wenn ich in diese Pfeife pfeife, dann kommt sofort Hilfe. Na dann pfeif mal, du Pfeife. Hey, Mutti hat wohl Verspätung. Da bist du ja endlich. Wir haben eine Pressekonferenz anberaumt. Schön. Aber es wird keine Pressekonferenz stattfinden. Lass mich raten. Ansgar krallt sich an seinem Stuhl fest und will dir den Vorsitz nicht abtreten. Er hat seine Einwilligung gegeben. Es ist alles unterschrieben.
dann verstehe ich nicht, warum die Pressekonferenz nicht stattfinden soll. Ich bin mir nicht sicher, ob er überhaupt begriffen hat, was er da unterschrieben hat. Sebastian, du hast das Recht, den Vorsitz zu übernehmen. Nein, das habe ich nicht. Die Statuten unserer Firma besagen, dass der Vorsitz nur dann aberkannt werden kann, wenn der Betreffende rechtmäßig für schuldig befunden und verurteilt worden ist. Wir wissen doch alle, dass Ansgar unschuldig ist. Nicht er hat auf Eva Baumann geschossen, sondern Vincent Berg. Dafür gibt es keine Beweise. Er hat Eva geliebt. Er hätte niemals auf sie geschossen. Ich habe beschlossen, die Geschäfte in seinem Namen zu führen, als ein Stellvertreter. Ich werde ihn nicht zum Rücktritt zwingen. Und ich werde erst recht nicht zulassen, dass ihr mich erpresst, das zu tun. Geht weg! Guck mal, holt euch auf den Helikopter! Ah, scheiße, was ist denn da drinne? Hey! Lass mich Guck, los! was da drin ist. Lass mich los! Scheiße. Hey, nicht wehren, da tut's auch nicht weh. Die sehe ich nicht. Ups. Guck mal, die sieht aus wie ein Uhu. Ob ein Uhu auch fliegen kann? Ja, der kann fliegen. Nicht los jetzt! Lass ihn in Ruhe, ja? Ey, was willst denn du hier? Verpiss dich, Mann! Verpiss du dich lieber, du Arschloch, bevor ich ungemütlich werde. Tore? Irre Mann, wer kommt nicht mit dir? Abflug! Weg! Geht weg! Schulz, ich bin's, Tore! Wo ist meine Brille? Ah, hier, ich hab sie. Alles gut, ich hab sie. Gut. Mensch, ist alles gut. Sie haben sie in die Flucht geschlagen. Ich hab solche Angst gehabt. Ja, ich weiß. Das ist jetzt vorbei. Alles gut. Alles okay bei dir? Du hast kaum was gegessen. Nee, es ist gar nichts in Ordnung. Ich wollte, dass ihr Maxi mitnimmt, damit ihr versteht, dass wir alle zusammengehören als eine Familie. Ja, es hat doch super geklappt. Nein. Jetzt gehöre ich nicht mehr dazu. Du, Maxi, Ricky, ihr seid jetzt eine Familie. Jessie, das stimmt doch gar nicht. Versteh mich nicht falsch. Ich find's toll, dass er sich bei euch wohlfühlt, aber der Kleine hat mich kaum wiedererkannt. Und jetzt muss ich so viel arbeiten. Was ist, wenn er nicht mehr weiß, wie ich bin? Jessie, Max ist noch so klein, er hat kaum Erinnerungsvermögen. Jessie, hör mir mal zu. Nur weil du nicht jeden Tag bei Maxi sein kannst, heißt das nicht, dass du dich nicht gut genug um ihn kümmerst. Du gehst arbeiten, du verdienst das Geld für unsere Familie. Mehr kümmern geht doch gerade gar nicht. Ich wäre aber trotzdem gern bei euch. Weißt du, die Zeit, wo er noch so klein ist, die geht so schnell vorbei. Ja, und danach werden noch andere Zeiten kommen, die mindestens genauso schön sind. Wir reden ja auch maximal über 2 Wochen. Dann ist eure Fashion-Show und danach habt ihr alle Zeit der Welt zusammen. Und während du diese Terrorschichten bei LCL schieben musst, dann kommen Maxi und ich dich jeden Tag besuchen. Echt? Ja. Maxi ist dein Sohn und du bist seine Mutter. Allein deswegen wird er dich niemals vergessen, das verspreche ich dir. Ich glaube, ich habe noch nie Donuts gegessen. Außen lecker, innen hohl. Also genau, was Sie von mir denken. Lecker. Also hören Sie mal. Na, die Reflexe funktionieren noch, das ist schon mal gut. Hauen Sie rein, Schulz, da kommt wieder Leben in die Bude. Wissen Sie, was da alles drin ist? E-Stoffe, Geschmacksverstärker, Fett, Zucker, eigentlich nur Gutes.
wieder besser? Hm. Und Sie sind da echt dazwischen gegangen. Finde ich gut. Heutzutage mischt sich kaum noch jemand ein, wenn einer angegriffen wird. Weil es gefährlich ist. Das ganze Leben ist gefährlich. Ab und zu kriegt man mal ein paar aufs Maul. Es tut dann weh, man hat Angst, aber es geht auch wieder weg. Klingt so, als wüssten Sie, wovon Sie reden. Ich habe viel Angst gehabt, als ich noch in New York war. Irgendwelchen finsteren Ecken gehaust habe, weil ich wieder keine Kohle hatte. Gut, dass ich Ihnen damals nicht begegnet bin. So wie Sie die 2 Typen mit der Handtasche vermöbelt haben, wäre übel für mich ausgegangen. Sie tun mir so, als wäre ich gemeingefährlich. Sie waren doch total sauer auf mich wegen der Sache mit dieser Lola Jones. Keine voreiligen Schlüsse, ich bin immer noch sauer. Und warum sind Sie dann trotzdem zurückgekommen? Weil ich weiß, dass Sie jeden in kürzester Zeit in den Wahnsinn labern können. Das wollte ich mir nicht entgehen lassen. Haben Sie sich etwa Sorgen gemacht? Um Sie? Nein, um die Typen. Sie wissen doch, ich bin ein ganz sozialer Mensch. Sagen Sie mir das einfach öfter. Kann sein, dass ich das bald wieder vergesse. Ich würde gerne mit Ansgar von Lahnstein sprechen. Ich bin sein Anwalt. Ja, ich warte. Ansgar, ich wollte dich nur kurz darüber informieren, dass ich den Vertrag, den du heute unterschrieben hast, nicht in Kraft setzen werde. Geht's wieder? Die 10 Kilo Zucker haben irgendwie geholfen. Brauchen Sie einen Arzt? Danke, mir geht's gut. Sind Sie sicher? Warum gucken Sie so? Mensch, Schulz, Sie haben heute einen Typen das Leben gerettet. Wenn Sie nicht gekommen wären, dann hätten die den noch platt gemacht. Sie sind eine Heldin. Blödsinn, ich doch nicht. Ach, Schulz, jetzt machen Sie sich mal locker, na klar. Klar, Sie sind eine Heldin. Lassen Sie mich runter. Aus dem menschlichen Taschenrechner wird die menschliche Handtasche. Lassen Sie mich runter. Eine Superheldin. Forbidden love goes straight to your heart, and I can't stand the pain when I call out your name. Forbidden love goes straight to your heart and your soul, losing control. Forbidden love goes straight to your